Ich bin Elisabeth, Königin von England. Ich bin die jungfräundliche Königin. Die Unberührte, die Unvermähte, verheiratet nur mit ihrem Volk keinen Herrscher über mir. Mary Stewart, jetzt trinkst du auch den bitteren Kelch des Leidens. Verjagt von meinem eigenen Volk, das sich gegen mich verschworen hat. Es kann der Brite gegen den Schotten nicht gerecht sein, das war schon immer so. Und dieser Hass wird nicht erlaschen, bis endlich ein Parlament sie schwesterlich vereint, bis ein Zepter waltet durch die ganze Insel. Gemeinsam könnten wir diese Welt erheben, die nur Blutkämpfung mordt und Totschlag. Ich bin Königin von Schottland. Ich bin Königin von Frankreich und ich bin Königin von England. Ich bin Königin von England.